Leute, ich hatte mir gedacht, ich könnte mein Video bei YouTube machen, weil ich erstmal nicht gewusst, dass man es kann. Aber, hi Leute, ich bin's, Emi Kalat. Hier hinter mir sind 3 Poster. Das ist das große Playmobil mit Feen und LOL. Ich meinte mit Playmobil Feen, Playmobil Einhörner und auch noch Playmobil andere Tiere, Frösche und anderes Zeug. Und das, naja, wie soll ich sagen? Da war ein Grind. Es war so ein Grind mit einem Buschel dran, mit ganz viel Haar. Und es hat immer wehgetan, wo ich es so gemacht habe. Da habe ich ein paar Haare rausgerissen. Aber die wachsen ja ganz schön lange nach. Aber dann hat meine Mama das abgerissen. Es kam viel Ei daraus, was eklig ist. Für die nicht so gern das Wort Ei da hören möchten. Und ja, das ist so ganz schön viel Ei da rausgekommen. Dann, also, weiter. Das Poster hier ist kleine. Das die LOL Surprise große Schwester Teacher's Pet. Und darüber ist das Haustier von Splash Queen und Little Splash Queen. Sie heißt Splash Meow Maid. Und das hier ist mein Fenster. Also wir begeben uns gerade in mein Zimmer mit dem Tablet und ich nehme gerade auf. Und mein Fenster ist auf. Die Sterne und diese Blätter, die Sterne hat mein Bruder gemacht zu meinem Geburtstag. Und die Blätter auch. Ich hatte die Sterne erstmal nicht gemocht. Aber dann habe ich mich dran gewöhnt. Okay, Leute. Könnt ihr mich mal kurz entschuldigen? Ich muss mal aufs Klo. Aber ich kann euch nicht alleine lassen. Also, kurz gesagt, das ist Schnucki. Eine schöne kleine Kuscheltierkatze. Okay, dann habe ich noch meine Einhorn, mein Poopsie Surprise Unicorn, Oopsie Starlight. Und wie ihr sehen könnt, sie hatte, also ich wollte eigentlich, dass sie lange Haare hat, aber ich habe sie aus Versehen dann geschnitten. Und das Outfit hier, einfach nur schön, oder? Das habe ich einfach gemacht mit einer alten Strumpfhose. Mit einer alten. Nicht mit einer neuen. Mit einer neuen wäre es schlimmer. Ja. Das sind meine neuen Chips. 2 Packungen. Und das ist mein